Hallo, ich heiße Yue. Ich bin die Bühnenbildassistentin an der Münchner Kammerspiel. Als Bühnenbildassistenz habe ich das Stück Das Sturm, das Dämon der Welt begleitet. Krieg, Frieden, Krieg, Frieden! Sturm, Stille, warum? Ich begleite eigentlich die Bühnenbildnerin den ganzen Prozess. Also wir sind auch so die Zwischenstelle zwischen Technik und Kunst. Das ist was dieser Entstehungsprozess von das Schiff. Aber ich glaube leider, das Schiff kann nicht ins Wasser. Das würde ich nicht empfehlen.